So, es regnet leider. Hier ist jetzt nochmal eine schöne Aussicht und ein schöner Rastplatz. Das ist natürlich leider etwas blöd hier mit Regenschirm. Lässt sich aber nicht ändern. Man könnte jetzt hier so schön Pause machen, aber dann werde ich nass. Wirklich schade. Tja, da werde ich wohl weitergehen müssen.